Ja, Sally. Dann macht die Augen auf. Sali zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Und dort hinten haben wir, wie jedes Mal, Alter, den Quark Melexen, Alter. Oh! Warte, warte, ganz eine kurze Frage. Willst du gern eine Büchse sein? Nein. Ah, dann bleibst du halt eine Flasche. Auf jeden Fall sind wir hier heute im wunderschönen Städtchen von Thun, wie ihr nicht könnt sehen aus an diesen Bergen dort hinten. Das ist übrigens der Niesen. Wie geht der Niesen-Spruch, Alter? Hat der Niesen einen Hut, wird das Wetter gut. Aber heute ist gutes Wetter und er hat keinen Hut, Alter. Ja, der wird Ja, nicht dude. gut. Der ist, Where the fuck is the hat, man? Ja, der Hat ist eben schon gone. Alter, der Hat ist wirklich Der gone. Hat ist eben da gewesen, das heisst, das Wetter wird gut. Und jetzt ist es gut, weil der Ja gut, jetzt längt's mit dem huere Scheiß. Nein, auf jeden Fall heute wieder mal so ein chilliger Vlog. Nachher gehen wir Aare baden. Was wir zu oben machen, wissen wir noch nicht genau. Aber was ich weiss, ist, dass meine Haare absolut scheiße aussehen. Jo, meine Damen und Herren, wir haben hier eine ganz seltene Spezies von Mensch, sogenannte markgalaxus.ch. Ja. Nee, ohne Scheiß, wenn ich ganz ehrlich bin. Also ich glaube, der Vlog kommt gut, bleibt dran. Ich muss ehrlich sagen, Alter, deine Zuschauer, die schauen echt wegen mir und eben zwei Leute wollen deine Flips sehen, Alter. Alter! Hab deine Schnur Spaß. Nein, aber ich muss sagen, ich feiere Flips auch. Ich bin einer von diesen zwei. Ab zu der Aare. Ja, du, jetzt gibt's ein bisschen GoPro-Action, Alter. Easy jetzt. Meinst du, gibt's einen? Ja, was? Double. Ein Double? Double Bubble. Ja, gönnt ihr, Alter. Oha. Jetzt ein Double Backflip schnell. Also ich kann mir jetzt nichts Einfaches vorstellen als ein Double Backflip. Hä? Ja, gar nicht eigentlich. Ja, schau, jetzt, wenn ich einen Double Backflip mache, dann machst du irgendetwas, was du noch nie gemacht hast. Ein Frontflip. Hast du nie gemacht? Wie wenn der schon, der kann wahrscheinlich so gainen und so Zeug, Alter. Deine ganze Fanbase. Schau jetzt. Wir kennen, wie das klopft, Alter, wenn man hier falsch landet. Alter, let's go auf das mit rein abonnieren. Oha! Also jetzt musst du einen Frontflip machen. Ja, super. Er sagt, er hat ihn zuerst mal gemacht. Absolut nicht, Alter. Ich weiß nicht, ob ihr das Gerücht kennt, aber hier Aare, es hat wahrscheinlich so Haie haben. So Aare, aber das ist kompletter Bullshit. Alter, aber ich weiß nicht, falls es stimmt, dass es hier Aarehaie hat, dann sollten wir auf jeden Fall aufpassen. Aber ich glaube ehrlich gesagt. Ja, jetzt längst nicht mehr. Komm jetzt, komm mal rein, du Spittel. Einer der mühsamsten. Also jetzt bitte dramatische Musik. Dort vorne ist eine Brücke. Und Adi ist dort hinten am Rennen oder am Laufen. Und er macht zwei Schrauben. Ich würde sagen, wenn er so super landet, alles schnell ein Like da lassen, einfach super. Blame mighty, I'm Riley, I'm here in Blighty, I be driving the Der Double Backflip ist eigentlich ganz nice gewesen. Einfach die Arme so rausgehabt bei der Landung. Noch mal kurz ein Replay. Und was hast du heute schon so gesendet? Ja, Stenz. Und. Ah! Noch absolut nichts. Ah, Alter, das ist mega geil. Vor allem schwierig, Alter. Ah, das ist schon etwas. Wir sagen am Kopfsprung, so sagen wir Köpfler, oder? Es ist echt Spiessi. Schau jetzt, in Basel heisst ein Sprung mit dem Kopf voran rein, ein Spiessli, Alter. Alter, das ist einfach ein Köpfler, Alter, nicht ein fucking Spiessli. Mann. Alter, ohne Scheiß. Schreibt mal einen Kommentar. Die einzigen Spiessli, die ich mir gönnen, sind Fleischspiessli, Alter. Alter Köpfler. Absolut niemand sagt das. Weißt du, was man immer ist? Absolut erschöpft, wenn wir Aare waren. Nach so einem nice Double Backflip wäre ich auch übel erschöpft. Hast du auch einen gemacht? Hä? Nein, ja. Aber einen normalen Backflip habe ich gemacht, aber den haben wir nicht. Nein, ich weiss nicht auf Kamera. Aber Leute, wir machen jetzt etwas verdammt Nices. Ein richtiger OG-Move. Ja, also für die, die von Thun kommen und das Video schauen, die wissen wahrscheinlich, was wir machen. Wenn wir jetzt sagen, wir gehen auf die McDonalds-Terrasse. Mehr dazu seht ihr später. Dranbleiben. Tschüss zusammen. Es ist so, meine Haare sind jetzt recht lang, oder? Kann ich echt so ein verdammt nices Samurai-Schwänzchen machen? Das sieht echt verdammt Premium aus. Bin ich Samurai Galaxy. Oh ja, ganz schlimm, Alter. Ja. Das sieht aus wie Zuckerwatte. Nein, auf jeden Fall ab in Mac. What we can be. Love with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Also wir sind jetzt hier auf dem Dach von McDonalds. Yo, Markson ist glaube ich ready. Hier hinten. Seht ihr den Drop? Es ist nicht so hoch, es ist vielleicht, ich würde sagen, es ist vielleicht so 7 Meter. Die Steine unten. Ja, ein bisschen. Das Wasser ist halt da nicht so tief und man muss recht weit rauskommen. Darum. Also ja, für die, die es noch nicht gecheckt, ja, ich werde jetzt hier runterkumpen wahrscheinlich. Nein, das Ding ist, der Marco geht schon, seit er klein ist, in die Aare baden und er weiß, wo es tief ist und wo es weniger tief ist. Er kennt sich da relativ gut aus, darum kann er das gut machen. Aber möchte das nicht noch. Jo! Oh. Ja, merci. Alter. Ich würde sagen, das Sendungsverfahren ist eingeleitet worden. Der Sprung selber ist nicht so schlimm, aber ich habe hier irgend so einen Nerv eingeklemmt gehabt. Und jetzt tut es wieder weh. Respect the Send. Ja. Also auf jeden Fall ein krasser Sprung gewesen vom Mark Markson, der hinter der Kamera steht. Hä? Comedy Goals. Nein, auf jeden Fall ist das gewesen von dem Vlog. Wir sind ein bisschen in Thun rumgelaufen, rumgehängt, ein bisschen gemacht, was zu machen war. Hey, wir haben ein paar von euch getroffen, was noch recht lustig war. Und dann würde ich sagen, oh, dann hoffe ich, euch hat der Vlog gefallen. Wir nehmen jetzt noch das Q&A auf, wo wahrscheinlich im nächsten oder übernächsten Video online kommt. Dann würde ich sagen, machen noch einen Bottleflip und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Peace. Und Blümli. Peace und Blümli, stimmt.